Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Wo kommt das denn her? Wie aus dem Nichts hat Real Madrid einen neuen Mittelstürmer verpflichtet. Und ganz ehrlich, viele von euch wissen nicht einmal, wer dieser Junge ist. Doch keine Sorge, heute in diesem Video erkläre ich euch, wie, wann und warum Real Madrid Carlos Espí verpflichtet hat. Unseren neuen Mittelstürmer. Danach unterhalten wir uns über die Zahlen von Real Madrid, denn die Königlichen haben ihre Bilanz veröffentlicht, ihren Jahresabschluss. Was da interessant ist, schauen wir uns zusammen an. Und zu guter Letzt gibt es neue Informationen zu dem Rodri-Transfer zu Real Madrid und die kommen von Sky Sport News. Denn langsam wird es ernst. Also viel Spaß beim Video. Ja, lasst uns dieses Video trotzdem mit einer sehr traurigen Nachricht anfangen. Es hat mich heute echt getroffen, es war ein Schock. Denn Franco Baresi, der legendäre Innenverteidiger der italienischen Nationalmannschaft und die Legende des AC Mailands, ist im Alter von nur 66 Jahren verstorben. Für viele der beste Innenverteidiger aller Zeiten, eine absolute Legende in der Welt des Fußballs, mit 66 viel zu früh. Real Madrid hat natürlich ein offizielles Kommuniqué gemacht, AC Mailand etc. Die Fußballwelt steht ein bisschen unter Schock, ja, und mir bleibt nichts mehr anderes übrig, als zu sagen, Ruhe in Frieden, Franco Baresi. Mögest du dich im Himmel der All-Time 11 anschließen, denn da gehörst du hin. Ja, eine sehr traurige Nachricht. Kommen wir jetzt zu besseren Informationen. Schlechter geht es ja kaum. Fangen wir da an mit den Zahlen von Real Madrid. Wie ihr es kennt, Real Madrid muss natürlich ihre Zahlen, ihre Jahresabschluss veröffentlichen. Ja, und dazu hat Real Madrid TV ein Video gemacht und die können es wesentlich besser erklären als ich. Schauen wir uns das zusammen einmal an. Real Madrid schreibt Geschichte, denn der Verein hat gerade die Saison 2025 bis 2026 mit den höchsten Einnahmen und dem höchsten EBITDA seiner Geschichte abgeschlossen. 1.221 Millionen Euro an Einnahmen, womit erstmals die Marke von 1.200 Millionen Euro überschritten wurde. Etwas, das bisher kein anderer Sportverein erreicht hat. Das Geschäftsjahr schließt mit 287,4 Millionen Euro EBITDA ab, ebenfalls ein Rekord in der Vereinsgeschichte, und mit einem Gewinn nach Steuern von 26,3 Millionen Euro, was einem Anstieg von 8% entspricht. Der Beitrag von Real Madrid zu den Steuereinnahmen und zur Sozialversicherung belief sich im Geschäftsjahr 2025 bis 2026 auf 354,8 Millionen Euro. Doch die wichtigste Zahl von allen ist das kontinuierliche Management über die Zeit hinweg. 26 Jahre in Folge mit Gewinnen, eine Ära, die mit dem Amtsantritt von Florentino Pérez als Präsident des Vereins begann. Das ist ein weiteres großes Vermächtnis. Denn abgesehen davon, eine sportliche Vorherrschaft zu verlängern und die Grundlagen dafür zu schaffen, dass der Verein wieder als der Beste dieses Jahrhunderts anerkannt wird, hat der Präsident von Real Madrid den Club vollständig transformiert. Er modernisierte eine Idee, festigte ein Projekt, beseitigte die historische Verschuldung und trieb die Ciudad Real Madrid voran. Er machte die Marke Real Madrid zur weltweiten Referenz und professionalisierte das Management eines Vereins, der sich wie nie zuvor an die Zeit angepasst hat. Heute ist das Ergebnis greifbar. Real Madrid ist der erste Sportverein der Geschichte, der in der einzigen Saison Einnahmen von über 1,2 Milliarden Euro erzielt hat. Das ist ein Rekord im Weltsport. Seit der Saison 2018/2019 sind die Einnahmen um 61% gestiegen, aber darüber hinaus stammen 93% dieses Wachstums aus Einnahmen, die direkt vom Verein verwaltet werden. Und einer der Faktoren ist ein großes Werk, das Bernabéu des 21. Jahrhunderts, das jetzt mehr als doppelt so viel einnimmt wie vor dem Umbau. In diesem Jahr, um nur ein Beispiel zu nennen, sind diese Einnahmen um 11% gestiegen. Einnahmen, die sich direkt auf die ständige Verbesserung der sportlichen Bereiche auswirken. Florentino hat nicht nur eine Siegermannschaft mit 6 Champions-League-Titeln in 10 Jahren aufgebaut, sondern auch eine Institution reformiert, die weiterhin stetig wächst und von niemandem abhängig ist, nur von ihren Mitgliedern, um weiter zu gewinnen, Geschichte zu schreiben und eine wirtschaftliche Stabilität zu erreichen, die garantiert, dass diese Geschichte noch lange andauert.
Ja, und ich sag es immer wieder. Wenn Real Madrid in den letzten 26 Jahren keinen einzigen Titel geholt hätte, müssten wir Madridistas einem Florentino Perez trotzdem unendlich dankbar sein. 26 Jahre am Stück Gewinne, 26 Jahre am Stück steigert er seine Zahlen, es sei denn zur Covid-Zeit, okay, aber selbst in den Covid-Zeiten hat Real Madrid Plus gemacht. Wie geht das? Dieser Mann ist ein absolutes Genie. Ich sage es immer wieder, der lebt 10 Jahre in der Zukunft. Der ist der Steve Jobs der Fußballvereine. Also, ja, ein Meisterwerk wieder einmal von Florentino Perez. Ja, und nebenbei hat er noch Titel ohne Ende geholt. Wo sind wir angekommen? Fast 60, 70 Titel, dieser Mann. Ja, also für mich ist und bleibt er der größte Präsident in der Geschichte von Real Madrid. An der Seite von einem Santiago Bernabéu. Höher als Santiago Bernabéu geht nicht, aber ein Florentino Perez versucht es. Naja, wie dem auch sei, wahnsinnige Zahlen von Real Madrid. Wieder einmal Plus gemacht, wieder einmal eine Steigerung. Ja, und nächstes Jahr soll es noch einmal besser aussehen. Ja, wir reden bald von einem Verein, der, wenn es so weitergeht, irgendwann mal 2 Milliarden Euro Umsatz in einem Jahr macht. Also, und wie gesagt, wieder einmal Geschichte geschrieben. Der erste Verein, nicht Fußballverein, der erste Sportinstitution, die über 1,2 Milliarden Euro Umsatz gemacht haben. Und da hört Madrid nicht auf, es wird noch mehr und mehr. Also, wie gesagt, wir können an Florentino Perez einige Sachen kritisieren, aber dieses Jahr müssen wir wieder einmal den Hut ziehen vor den Zahlen. Und ich bin ganz ehrlich, was der auf dem Transfermarkt in diesem Sommer geleistet hat, davor muss ich auch meinen Hut ziehen. Ja, und das letzte Beispiel, gestern wie aus dem Nichts, innerhalb von wenigen Stunden, kauft Real Madrid Carlos Espí. Bevor ich dir erkläre, wer dieser Junge ist, warum Real Madrid ihn geholt hat, etc., kommt hier einmal die Zusammenfassung, wie das gelaufen ist, von Arantxa Rodriguez. Überraschender Neuzugang bei Madrid? Ja nun, es hängt stark damit zusammen, dass Real Madrid das Angebot von Fulham für Gonzalo akzeptiert hat und den Transfer bestätigt hat, auch wenn er noch nicht offiziell gemacht wurde. Das wurde gestern Nachmittag abgeschlossen und noch am selben Nachmittag haben sie sich daran gemacht, wie du gesagt hast, blitzschnell eine Verpflichtung einzufädeln, und zwar auf der Suche nach einem jungen und vielversprechenden Stürmer. Das waren die Voraussetzungen, aber Mourinho hatte bereits ein Auge auf den Spieler von Levante geworfen. Also war es ein ausdrücklicher Wunsch von Mourinho, er hat es dem Verein mitgeteilt, der Verein hat sich sofort an die Arbeit gemacht und innerhalb von nur 24 Stunden wurde der Transfer von Carlos Espina abgeschlossen, damit er bis 2031 bei Real Madrid spielt. 5 Jahre Vertrag, 25 Millionen, auch wenn Real Madrid nicht die Ausstiegsklausel bezahlt hat, haben sie sich doch auf eine Summe geeinigt, die festlegt, dass Real Madrid 25 Millionen Euro zahlen wird und der Spieler wird schon morgen in Madrid sein, um sich unter die Leitung von José Mourinho zu stellen. Ja, wieder einmal der Beweis. José Mourinho hat die Schlüssel der Transfers, die Schlüssel der sportlichen Entscheidungen in der Hand. Ein Gonzalo Garcia hat entschieden, Real Madrid zu verlassen. Und das, obwohl ein José Mourinho ihn halten wollte. Ich meine, diese Zwickmühle erkläre ich euch seit Wochen auf meinem Kanal. Ein José Mourinho hat gesagt, ein Gonzalo Garcia ist der einzige echte Neuner, den ich habe. Und diese Spiele, die großen Mannschaften passieren, insbesondere einem Real Madrid, wo der Gegner sich nur hinten reinstellt und du dir manchmal 60, 70 Minuten die Zähne ausbeißt, ja, die kommen immer wieder mal vor. Und dafür brauchte ein Mourinho, dafür wollte ein José Mourinho eine Lösung. Aber er hat einem Gonzalo auch klar gemacht, das sind diese spezifischen Momente, für die ich dich sehe. Ich sehe dich nicht als Stammspieler bei Real Madrid. Du wirst keine 3.000, 4.000 Minuten spielen. Du wirst deutlich weniger Minuten spielen. Du kommst dann, wenn es eng wird, wenn die Kohlen brennen, wenn Real Madrid dich benötigt, dann kommst du rein und bist mein Stoßstürmer. Und ich habe absolutes Verständnis dafür, dass ein Gonzalo Garcia gesagt hat, es tut mir leid, aber ich sehe mich selber als Stammspieler in einer guten Mannschaft. Ein Fulham hat ihm angeblich sogar gesagt, er wird ein essentieller Teil des Projekts FC Fulham. Er wird ein Starstürmer bei denen. Ja, und ich kann den Gonzalo verstehen, dass er sagt, hör mal, Real Madrid, ich gehe jetzt nach Fulham,
spiele da 3, 2, 3, 4 Jahre, wie lange auch immer, zerschieße die Premier League und ihr holt mich als Starstürmer in 3, 4 Jahren zurück. Dafür habe ich absolutes Verständnis. Und das ist das, was bei einem Gonzalo Garcia passiert ist. Und ein José Mourinho, ihr habt es selber gehört, hat ein Florentino Perez direkt gesagt, hör mal, mein Freund, wenn hier der einzige echte Strafraumstürmer, den ich habe, wenn der uns verlässt, dann brauche ich aber dringend Ersatz. Ja, und ein José Mourinho ist nicht mit leeren Händen zu Florentino Perez gegangen, sondern hat gesagt, hier, ich präsentiere dir Carlos Espi, 21 Jahre alt, 1,94 Meter. Dieser Junge war einer der Hauptgründe, warum Levante letzte Saison nicht abgestiegen ist. Der hat 13 Tore gemacht und hat nur 14 Mal von Anfang an gespielt. Er hat insgesamt, glaube ich, 25 Spiele gemacht. Als der Trainer ihm dann vertraut hat und er Minuten bekommen hat, wurde er sogar zum Spieler des Monats März. Und nicht von Levante, von der gesamten spanischen Liga. Eine Liga, die einen Kylian Mbappé hat, einen Vini, einen Bellingham, einen Lamine Yamal etc., Julian Alvarez, wen auch immer. Von so einer Liga wurde Carlos Espi der Spieler des Monats März. Ja, und es war soweit, der war ganz kurz davor, mit Spanien zur WM zu fliegen. Also das ist kein No-Name. Der Junge hat sich einen Namen gemacht. Ich habe euch mal ein paar Zahlen und Statistiken gezeigt. Von allen U23-Stürmern, der ist gerade erst 21 geworden, von allen U23-Stürmern in den Top 5 Ligen ist der mit den meisten Toren in 90 Minuten. Und auch mit den meisten Toren ohne Elfmeter. Der hat keine Elfmeter geschossen etc. Und vor allem ist er dieser typische Strafraumstürmer, dieser typische Neuner. Ist aber auch relativ okay am Ball. Aber ihr werdet ihn nie durch 3, 4 Mann dribbeln sehen. Er ist quasi unser neuer Joselu, nur in wesentlich jünger. 21, hat einen Vertrag unterschrieben bis 2031 für eine Klausel von 25 Millionen. Sagen wir ganz ehrlich, für einen Spieler, der hatte fast schon eine Einigung mit Brighton erzielt. Einige Premier League Mannschaften waren hinter dem her. Selbst wenn er bei Real Madrid scheitern sollte, was ich nicht glaube. Ich sehe großes Potenzial genau für diese spezifischen Momente, wenn du so einen 1,94 Meter großen Spieler brauchst. Sei mal ganz ehrlich, wir haben seit Jahren bei Real Madrid, oder seit Jahren, jetzt seit über einer Saison, einen Trent Alexander-Arnold rumlaufen. Auf wen soll der flanken? Wir haben auf der anderen Seite einen Marco Correa, wir haben einen Arda Güler, wir haben Leute, die einen tollen Fuß haben und jetzt haben sie endlich da einen 1,94 Meter Koloss, den sie anspielen können. Das ist genau der Stoßstürmer, den Real Madrid gebraucht hat, seit Joselu gegangen ist. Und ich ziehe, keine Ahnung, wie viele Hüte ich heute anhabe, ziehe ich vor José Mourinho. Seit ein Joselu weg ist, ist das eine Position, die neu besetzt werden musste. Und du besetzt die mit einem 21-jährigen Spanier, fast in der Nationalmannschaft, viel Erfahrung in der Liga, viele Tore geschossen. Ja, für mich ist das ein rundum gelungener Transfer von Real Madrid. Dazu hört man von dem Fabrizio Romano, dass die Verhandlungen mit diesem Jungen 5 Minuten gedauert hat. Laut anderer Quellen hat er den Vertrag bei Real Madrid schon zugesagt, bevor die dem überhaupt irgendeine Summe genannt hatten. Und gestern, nachdem Real Madrid es offiziell gemacht hat, hatte der innerhalb von 5 Minuten seine Bio auf Instagram geändert. Also dieser Junge. Und obendrein ist der heute Morgen schon auf dem Trainingsplatz. Der ist heute Morgen direkt nach Valdebebas gefahren und hat mit Real Madrid mittrainiert. Also dieser Junge, für den geht ein Traum in Erfüllung. Der sagt, Hauptsache Real Madrid, selbst wenn ich auf der Ersatzbank sitze und mir den Platz irgendwie versuchen muss zu erarbeiten. Ja, und das ist die Einstellung, die ich bei Real Madrid sehen will. Dazu ist das ein Kämpfer. Ja, und der wird rackern für seinen Traum Real Madrid. Ja, und mir bleibt nichts anderes so übrig, als zu sagen, Carlos Espi, herzlich willkommen bei Real Madrid. Ja, und ich drücke dir alle Daumen. Mögest du so viel Erfolg haben wie Joselu und noch mehr bei Real Madrid. Vielleicht rettest du uns ja auch mal eine Champions League. Ja, würde ich dir gönnen. Ja, wie dem auch sei, das sind die Informationen zu Carlos Espi. Mir als Spanier ist er natürlich schon lange bekannt. Wie gesagt, er war kurz davor, zur Nationalmannschaft, zur WM zu fliegen. Also für diejenigen, die ihn noch nicht kennen, hoffe ich habe ihn euch jetzt etwas vorgestellt. Ja, ein Spieler, den ich euch nicht mehr vorstellen muss, ist natürlich der Kapitän der spanischen Nationalmannschaft, der MVP der diesjährigen WM, Rodri. Ja, und wie ist der Stand der Dinge? Neue Informationen von Sky Sport in England. Jetzt gibt's aktuelle Nachrichten für Sie. Es betrifft Rodri und Dame Sched ist im Studio, um mit uns darauf zu reagieren. Dame, was kannst du uns dazu sagen?
Erinnern Sie sich an Rodri, den talismanischen Mittelfeldspieler von Manchester City, der ins letzte Jahr seines Vertrags im Etihad geht. Manchester City ist verzweifelt bemüht, ihn an einen längerfristigen Vertrag zu binden. Nun, Real Madrid wittert hier eine Chance, denn wir wissen, dass sie schon seit einiger Zeit interessiert sind. Und es wird nun erwartet, dass sie ihr Interesse offiziell machen. Es wird erwartet, dass sie eher früher als später ein offizielles Angebot für den Kapitän der spanischen Nationalmannschaft bei der Weltmeisterschaft abgeben und natürlich für den Spieler, der zum besten Spieler der Weltmeisterschaft gewählt wurde. Wir wissen, dass es bereits erste Kontakte zwischen beiden Vereinen gegeben hat, bevor wir mit einem offiziellen Angebot von Real Madrid rechnen. Was glauben wir, wie viel Real Madrid zahlen möchte? Nun, Sie sehen Rodri als jemanden, der sich im letzten Jahr seines Vertrags befindet. Auf dem freien Markt, wenn er noch 3 oder 4 Jahre Vertrag hätte, würde man eine Summe von über 100 Millionen Pfund erwarten, angesichts seines Profils als Spieler. Wir gehen jedoch davon aus, dass Real Madrid bereit ist, zwischen 43 und 51 Millionen Pfund zu zahlen. Ob das bei Manchester City Eindruck machen wird, ist eine andere Frage. Aus Sicht von Manchester City wollen sie jedoch nicht, dass Rodri den Verein verlässt. Sie möchten, dass er Teil der unmittelbaren Zukunft unter Enzo Maresca wird. Enzo Maresca will ihn im Team haben und sie möchten, dass er einen neuen Vertrag im Etihad unterschreibt. Allerdings wird's jetzt spannend, denn Real Madrid möchte Rodri ganz offensichtlich verpflichten. Als Florentino Pérez erneut zum Präsidenten von Real Madrid gewählt wurde, war einer der Kritikpunkte an Real Madrid und Pérez, denke ich, das Fehlen einer spanischen Fraktion im Kader von Real Madrid. Seitdem haben sie Marco Kurella gekauft und ich glaube, alle bei Real Madrid, der Vorstand und der neue Trainer, ein gewisser José Mourinho, würden einen Deal unterstützen, der Rodri von Manchester City zu Real Madrid bringt. Es ist noch ein weiter Weg, aber die Informationen, die wir im Moment erhalten, besagen, dass es erste Kontakte zwischen Real Madrid und Manchester City bezüglich Rodri gegeben hat. Und wir erwarten, dass Real Madrid dieses Interesse in Form eines Angebots, das voraussichtlich zwischen 43 und 51 Millionen Pfund liegen wird, offiziell macht. Ja, ihr habt es also selber gehört. Es wird ernst. Real Madrid hat erstmal mündlich angefragt, eine Summe genannt und Real Madrid ist aber jetzt bereit, auch ein erstes offizielles schriftliches Angebot abzugeben. Manchester City möchte ihn im Prinzip zwar halten, logisch, ein Manchester City hat ohne Rodri sehr gelitten, aber die haben ja Elliot Anderson als Ersatz geholt, die sind jetzt an Boadi dran, das ist auch kurz vor einem Abschluss, also ein Manchester City geht meiner Meinung nach schon von einem Verkauf von Rodri aus. Glaube ich einfach mal, warum sollte man sonst 2 Spieler holen, die genau auf seiner Position spielen? Naja, vielleicht vertue ich mich auch, aber so wie man hört, ein Rodri macht da Druck, ein Rodri möchte bei Real Madrid spielen, das ist der Traum des Spielers und so wie es aussieht, wird es jetzt langsam immer offizieller. Real Madrid ist kurz davor, ein schriftliches Angebot abzugeben an Manchester City. Man hört aus Spanien auch, dass die Differenz in den Beträgen gar nicht so weit auseinander liegt. City möchte wohl 70, Madrid bietet 50. Vielleicht trifft man sich da in der Mitte bei 60 plus Boni, 55 plus Boni. Naja, wird man sehen, was die beiden Mannschaften aushandeln. Dazu, die Beziehungen zwischen Real Madrid und Manchester City sind exzellent. Wie denn auch nicht, die treffen sich alle 3 Monate, um in der Champions League gegeneinander zu spielen. Also, wie dem auch sei. Tolle Beziehung zwischen den beiden Vereinen. Und so wie es aussieht, macht Real Madrid jetzt ernst. Ja, ich bin gespannt, was du jetzt sagst zu diesem Video. Was sagst du zu den Zahlen von Real Madrid? Was sagst du vor allem zu Carlo Espi? Ja, und was sagst du zu den Verhandlungen rund um Rodri? Lass mir deine Meinung bitte in den Kommentaren. Wenn du schon mal da bist, sei so nett, lass ein Like da, hype dieses Video. Wenn du noch nicht auf Follow geklickt hast, hast du es nicht unter die ersten 32.000 geschafft. Vielleicht schaffst du es unter die ersten 35.000. Also, und du tust mir natürlich einen Riesengefallen. Wir sehen uns morgen wieder. Bis dahin. A la Madrid!